Da vom Morgenwind mein Herz hatte deinen Duft ergriffen, hat es mich verlassen, und hat das Suchen nach dir ergriffen. Nun mag er meiner, des Kranken, nicht weiter denken, es hatte deinen Duft ergriffen, so hätt es nun auch deine Art ergriffen. Ohne Wein bleibe, so sehr du vermagst, keinen Augenblick, denn durch Wein wird Verstand und Herz und Glauben befestigt. Iblis, der gefallene Engel, wenn er Wein getrunken hätte, einen Zug, würde er zweitausend Fußfälle vor Arm gemacht haben.